Meine Bett und deine Kinder sprechen alle Deutsch! Und deine Kinder sprechen alle Deutsch! Was ist los? Hast du die Hosen voll? Über die wir uns nicht abzuholen! Was ist los? Hast du die Hosen voll? Und deine Kinder sprechen alles Deutsch! Ich hab einen! Ich hab einen! Hey! Hey! Falt nicht deine Frau in meinem Bett! Und deine Kinder sprechen alle Deutsch! Was ist los? Ihr seid schwach und euer Präsident ist ein Kruppel! Ihr Yankees seid schwach und euer Präsident ist ein Kruppel! Alle Deutsch! Es ist nur eine Zeit bis wir euch ins Meer zurücktreiben! Hoffentlich können die alle schwimmen! Bis wir euch ins Meer zurücktreiben! Hoffentlich können die alle schwimmen! Ein Armee weniger über den wir uns den Kopf zerbrechen müssen! Ein Armee weniger über den wir uns den Kopf zerbrechen müssen! Und deine Kinder sprechen alle Deutsch!